Willst du nicht hören? Ganz einfach, ich sage euch eine Situation, ihr sagt mir, was ihr in dieser Situation nicht wollt hören. Wir fangen gerade an mit dem Cenk. Cenk, was willst du nicht hören an der Migros-Kasse? Grüezi, würden Sie gerne bitte mit mir mitkommen? Ich bin der Ladendetektiv und ich würde Ihnen gerne meinen Penis zeigen. Okay. Ja, ich hasse, wenn das passiert. Ich hasse, wenn das passiert. Fabio, was willst du nicht hören an der Migros-Kasse? Schau, ah, es ist doch Fabio, Mann! Ich habe Kavi verstanden. Sorry, ich habe genau gewusst, ich bin falsch. Fabio, Das ist was alles- willst du nicht hören an der Migros-Kasse? Ganz schlimm, ich bin da in meine Rolle reingekommen. Ja, schau dort wird wieder ein Ausländer am Self-Checkout zahlen. Ursula, mach schnell eine Stichprobe. Willst du nicht hören? Kavi, jetzt bist du dran. Lass es raus. Du hast gewartet auf den Moment. 10er Packung Kondom. Sie sind aber ein Optimist. Äh? Die laufen die 3 Jahre ab, gell Sie? Soll ich sie Ihnen vielleicht als Geschenk einpacken? Kondom. Braucht man das nicht mehr? In meiner Zeit haben wir das noch. Also Kondom schon, aber Kondom gibt es sicher nicht. Aha. Aber du mach, was du willst, Kavi.